Irgendwie hab ich das Gefühl, dass wir jetzt gleich wieder so eine nette Stelle haben, wo's knifflig wird. Zweihaftminen. Also Buam, rührts eich bloß net. Oh oh. Ja, keine Ahnung, warum die jetzt hochgegangen ist. Aber sie ist hochgegangen. Macht bloß keine Faxen. Ja, geht das net? Also irgendwie kann ich die grad net entschärfen. Bitte, entschärfen Sie die Bombe. Kollege, das hab ich grad probiert. Bitte helfen Sie uns. Jetzt, seht das? One noch. Was, die haben zu viele Haftminen. Aber die tickt jetzt nimmer, oder? Ich brauche einen Codeschlüssel. Wir haben keinen. Warum sollte ich das glauben? Es gibt eine Bombe. Was? Spetsnaz haben sie gelegt, um die Datenarchive zu zerstören. Wenn sie explodiert, fliegen die Gasleitungen und das Gebäude in die Luft. Wie komme ich dorthin? Sie brauchen den Schlüsselcode für die Tür. Ich glaube, er lautet 33575. Grim hat sich die Gebäudedaten angesehen. Die Geschichte mit der Gasleitung hält uns auf. Bin schon auf dem Weg. Beeil dich. Du hast nicht viel Zeit. Ach du Scheiße, jetzt haben wir wieder eine Zeit, die läuft. Gasleitung, was denn für Gasleitung? Zudem sind da überall solche Dinger. Ja. Codeblock, pass auf, wir haben da. Den haben wir irgendwo dabei. 33575. Speichern. Wow. Was denn jetzt? Ja, ich glaub, das probieren wir nochmal. Das war, glaub ich, nicht so elegant. Alter, warum passiert denn das? Sind da mehrere, ne? Wir könnten die aber zerschießen, oder? Wenn wir, ja, treffen täten. Ja, also, wir sollten das irgendwie besser angehen. Irgendwie haut das nicht so hin, wie das man sich vorstellt. Die ist weg. Die ist weg. Speichern. Ja. Die ist auch weg. So, da ausseh. Speichern. Und irgendwo soll die Bombe sein. Da steht einer. Die Tür ist verschlossen. Ich hoff, wir haben die richtige Tür. Oh, alle sechs Zylinder. Und die Zeit lauft davon. Genau, da ist die Bombe. War's das schon? Gute Arbeit, Fisher. Hätte ins Auge gehen können. Die Sache hat einen Haken. Ich habe mich in die Energiesysteme gehackt. Irgendjemand hat die Stromzufuhr der Feuerschutztür unterbrochen. Du wirst die Türen also nicht öffnen können, bis du die Quelle der Störung gefunden hast. Details auf deinem OrbSet. Details wie immer auf dem OrbSet. Mag ich gleich mal nochschauen. So, jetzt hammer das da. Stellen Sie die Stromzufuhr der Feuerschutztüren wieder her, indem Sie Zugriff auf den Sicherungskasten hinter dem Hörsaal verschaffen. Das heißt, wir müssen in den Hörsaal. Ach, das schaut aus wie ein Hörsaal. Da hammer so einen Herrn. Wie kommen wir denn zu dem eine? Gut, der ist umgefallen. Und da unten hätt man noch einen. Und es heißt, hinter dem Hörsaal soll irgendein Sicherungskasten sein. Und den sollen wir wieder aktivieren, damit wir Strom haben. Oh, ich glaub, ich kann mich an die Szene erinnern. Da kriegen wir nämlich einen Haufen Überraschung von den Söldnern oder was die sind. Pass auf, das hab ich so gemacht. Ich bring da einfach ein paar Haftminen noch. Habe jemanden im Hörsaal gesehen. Vielleicht ein Eindringling. Brauche sofort Unterstützung. Was möchte Unterstützung? Es gibt keine Unterstützung, Freunde. Warte, noch schöner. Also, drei Stück ausgeschalten. Und ich glaub, die kommen jetzt dann da oben auch noch. Aber ich bin mir nicht ganz sicher. Auf jeden Fall, da wir das alles verminen. Sehen wir ja gleich, ob's was bringt. So, da haben wir ein Medikit. Splittergranaten, das ist gut. Und Muni. Na, was treibt er denn? Jetzt halt. Ach, die braucht er wieder nicht. Gut, und da ist der Schalter. Kommen da jetzt welche? Oder nicht? Ja. Kann ja jedem mal passieren, ne? Ja, is denn das wieder so ein kleiner Bug? Oder warum geht das Ding hoch? Einmal probier's noch. So, seht ihr das? Geht doch. Ach du Scheiße, da is einer. Jetzt weckt er den anderen wieder auf, oder? Ich hoff, die sehen uns nicht. Grab eine Leiche in. So, halt dei Maul und leg di wieder zu. Ach du Scheiße, brauchen wir ja einen Türcode. Den haben wir doch gar nicht, oder? Haben wir den dabei? Das war der letzte. Halt. Das heißt, wir müssen einmal die Kollegen da untersuchen. Und das kann das sein. Pass auf. 1250. Ja, das klingt gut. Den geben wir mal ein. 50. Genehmigt. Und ich sollt mal wieder da durchlohnen. Gut, dann gehen wir mal da auf. Gegner? Keine. Da is einer. Da sind zwei. Und die sehen uns bestimmt, wenn wir da vorbeirennen. Kann ich das ausschalten? Ach, da is noch was. Jetzt is die Sach schon besser.